Sie sterben, du Vater, singen. Atmen, beten, schlucken, schmecken, riechen, reden, geben, leben, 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 gehen, sich beheben, Fehler machen, sie beheben, sich dazwischen aufregen, die Gedanken, die man denkt, zu denken, nicht lenken und den ganzen Drumherum nicht allzu viel Aufmerksamkeit schenken, Ziele haben, Ziele setzen, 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 Nur nicht hetzen. Sehen, was wirklich wichtig ist. Und lachen. Überall der Mist. Und überhaupt das Lachen nicht vergessen. Und beim Essen bloß nicht stressen. Und das Schlucken nicht vergessen. Zu genießen. Mal die Augen schließen und drauf loszuträumen. Zwischen Apelbäumen liegen. Gänsehaut kriegen. Atmen. Beten. Schlürfen, schmecken, riechen, reden, geben, leben, Herzklopfen, Herzrasen, kribbeln in den Zähnen, sich verzweifeln, verstecken und dann doch zu sie stehen. Und bloß im Hals und Kopf geraucht. Flugzeuge in deinem Bauch. All diese Gefühle, die man echt zum Überleben braucht. Tanzen. Einfach mal tanzen, bis die Sonne untergeht. Tanzen, bis man Sterne sieht und glücklich sein am Himmel steht. Schwimmen. Schreien. Feiern. Winzen über beide Ohren. Gewählte mal. Niemand hat beim Glücklichsein bisher verloren. Atmen. Beten. Leben. Für sich selber leben. Lernen, Nein zu sagen und sich dazwischen auch komplett aufzuregen. Wissen, was man wirklich will. Und sich dazwischen auch mal aufzuregen. Bloß nicht hassen. Negativität den Korb verpasst nicht. Atme aus und auch ein. Sieh die Fehler ruhig mal ein. Es ist okay zu fühlen. Also fang einfach mal an zu weinen. Sei stark und kämpfe mit Euphorie für was es sich zu kämpfen lohnt. Sag dir selbst, ich hab dich lieb. Von hier und bis zum Mond. Nimm nicht alles zu persönlich. Lass nicht alles an dich ran. Ein Mensch tut manchmal Dinge, weil er es nicht anders kann. Atme ein und auch aus. Das Leben ist schön. Mach es raus. Sie sterben ein Mensch, oh Vater. Also l слott. Das Leben ist schön. Ach es решet. Du bist auch nicht. Aber wenn du bist ja, also schuldig, weil er am spraw多us sind, Vielen Dank.